Der Samstag startet sonnig bei Werten um 6 Grad. Im weiteren Tagesverlauf kann sich die Sonne nicht durchsetzen. Der erreichte Höchstwert liegt bei 18 Grad. Auch in den Abendstunden ist es in der Region locker bewölkt bei 11 bis 16 Grad. Der Nachthimmel ist sternenklar. Die Temperaturen bewegen sich zwischen 5 und 9 Grad. Zum Pfingstsonntag überwiegen Sonnenschein und blauer Himmel. Die erwartete Tageshöchsttemperatur liegt bei 17 Grad. Auch am Pfingstmontag verdecken nur vereinzelte Wolken die Sonne und das Thermometer klettert bis auf 23 Grad. Am Dienstag wird es mit einem Maximalwert von 24 Grad sogar noch ein bisschen wärmer.